So, schönen guten Tag wieder in der Königsklasse hier. Heute mit dem. Ludwig, Hey Ludwig, wie geht's dir? ausgezeichnet. Vielen, vielen Dank für die Einladung. Sehr gerne, toll, dass du da bist. Wir sind heute bei Smart Village Bogenhausen, mitten in München, Bogenhausen, neben dem riesen Westin Grand Hotel. Und kurze Frage, du machst auch was mit Hotellerie, Gastronomie, richtig? Absolut, ja, ich bin in der Gastronomie groß geworden, habe auch immer noch ein Restaurant, kleine Pralinenmanufaktur dazu. Also habe schon ein bisschen Ahnung auch von der Gastronomie. Und da muss man schon erst mal sagen, also die Location hier ist schon richtig, richtig, wirklich was Besonderes. Cool. Und Muss wo man bist du sagen. da? In Kuchen tatsächlich, also so Kuchen. eine kleine Ortschaft im Nice. schönen Schwabenland, ja, so 1,5 Stunden von München Richtung Stuttgart. Mhm. Und ja, da eben so ein kleines Restaurant mit rund 100 Sitzplätzen. Von meinen Eltern damals übernommen und jetzt seit rund 8 Jahren führe ich es eigentlich. Und habe da noch eine kleine Pralinenmanufaktur dabei. Also ja, Cool. also ein schönes gastronomisches Unternehmen. Aber du bist doch super glücklich damit. Ja, also ich habe mich natürlich tatsächlich ein bisschen breiter aufgestellt, muss Mhm. man so sagen. Also ich habe Inwiefern, zuerst ja? ganz klassisch eine Kochausbildung gemacht, auch in einem Mhm. Sterne-Restaurant, Burg Staufneck, direkt bei uns in der Nähe. Habe danach beim Harald Wohlfahrt damals in der Schwarzwaldstube gearbeitet, war Wer war damals das? das beste Restaurant Deutschlands, ja, Okay, auch danke. so. Mhm. Dann in der Sterne-Gastronomie da eben tätig gewesen, war haben sehr erfolgreich in Kochwettbewerben. Mhm. Unter anderem habe mehrfach die Deutsche Meisterschaft gewonnen, habe auch mal die Weltmeisterschaft der Glückwunsch, Profiküche hey, nice. gewonnen. Ja, danke schön. Cool. Und habe dadurch dann eben auch ein bisschen mediale Aufmerksamkeit bekommen und bin dadurch ein bisschen so in die Fernsehkocherei Ach, reingeschlittert, sage na ich guck jetzt an. einfach mal. Ja, da wurde zuerst das SWR auf mich aufmerksam und habe dann Mhm. eben, ja, viele Jahre eben für den SWR dann da eben Kochsendungen gemacht, dann auch noch ein paar andere, also rund 200 Kochsendungen Wow, insgesamt, toll. gedreht, ja. Oh, Na, dann, ich bin ja, dann noch vor, ja. fast 8 Jahren mit meiner jetzigen Lebensgefährtin zusammengekommen, mit der Mhm. Julia Siegel. Mhm. Die ist natürlich schon immer in der Showbranche, Mhm. präsent und wir haben da auch ganz lustige Fernsehformate gedreht, so Reality-TV-Formate, Sommerhaus der Stars, Mhm. Temptation Island, so Mein Mann kann, Wo die Liebe hinfällt, also so ein bisschen, also Dinge, die reichlich wenig mit dem Kochen zu tun haben, Mhm. aber die einfach sehr, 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 sehr lustig waren, muss man wirklich sagen, und durch die immer wieder ganz arg spannende Menschen kennengelernt habe. Also Dschungelcamp oder so würdest du nie machen wollen? Also, ja, Oder wie das hieß? sage mal, in die Richtung gehen. Also, ich persönlich Ja, jetzt ja, ja. Dschungelcamp wäre jetzt nichts für mich, ja. Nice. Was Aber wäre denn das für tatsächlich dich? also, alle Dinge, wo man irgendwie so gegeneinander spielt, ja. Also, Mhm. jetzt gerade gibt Schlag den Besten, sowas finde ich Mhm. mega cool, oder auch The 50s, was Mhm. gerade lief. Also, alles so ein bisschen mit Challenges, wo man gegeneinander irgendwie kämpft. Ja, das finde ich mega Mhm. cool. Wenn man in der Gastronomie aufwächst, ist Mhm. es ähnlich wie im Reality-TV. Weil. Na ja, also, es ist ganz einfach. Ich muss sagen, also, natürlich jede einzelne Freundin, die ich jemals mitgebracht habe, ja, Mhm. die musste klarerweise 'n Spießrutenlaufen machen durch das Restaurant. Ja, also, alle meine Eltern haben es immer mitbekommen, meine Mitarbeiter haben es immer mitbekommen, die Gäste haben es meistens auch noch mitbekommen, ja. Und es war schon immer so, dass sich da natürlich auch so das ganze Dorf quasi so 'n bisschen den Mund darüber zerrissen hat, ja. Mhm. Weil es ist alles immer ein bisschen präsent gewesen im Endeffekt, ja. Und Mhm. das hat mich eigentlich auch noch nie gestört. Ich habe ihm gesagt: „Hey, ich bin so, wie ich bin, Mhm. und ich habe mich eigentlich auch nicht zu verstecken. Ich habe viele Ecken und Kanten und es ist auch total okay, wenn die Menschen das dann sehen. Den einen passt's und den anderen natürlich nicht.“ Dann habe ich noch oder gemeinsam mit meiner Lebensgefährtin haben wir noch ein Start-up-Unternehmen gegründet. Mhm. Greenbill heißt das, Mhm. ja. Da geht es um digitale Belege. Das heißt, es ist ein Hm. System, das wir entwickelt haben, das wir an Unternehmen verkaufen, und diese Unternehmen können dann wiederum ihren Kunden digitale Belege anbieten. Und es Mhm. sind quasi alle, die jetzt irgendwo so einen Thermodrucker stehen haben. Also wir sprechen von Hm. Restaurants, Cafés, Bäckereien, Hotels, Mhm. Tankstellen, Apotheken, Kinos und für den You gesamten name it, ja. Einzelhandel Cool. natürlich. Ja. Also überall, wo Mhm. es normalerweise diesen blöden Papierzettel gibt, Mhm. Den man jetzt auch der offiziell gesetzlich ausgeben genau, muss. genau, Mhm. genau. Also man muss einen Beleg Der im Müll ausgeben. Man landet. darf natürlich sowohl den Ja. Papierbeleg als auch einen digitalen Beleg ausgeben. Mhm. Ganz klar, beim Endverbraucher, da Mhm. landet er im Mülleimer, Mhm. und bei demjenigen, der ihn natürlich steuerlich absetzen möchte, da landet er da in 'nem Ordner. Meistens ist es aber so, dass er dann wieder eingescannt werden muss, Mhm. um ihn dann nachher dem Steuerberater irgendwo für den zu archivieren Um oder den ihn dann per Fax bereitzustellen. zu verschicken. Ja, genau, Genau. genau. Also, ich finde tatsächlich, ich vergleiche das eigentlich immer ganz gern so, wenn jetzt normalerweise ein Computer druckt ein Mhm. Blatt Papier aus, Mhm. nur dass man ihn dann nachher wieder einscannt und wieder digital archiviert. Das ist für mich Mhm. ungefähr so, wie wenn ein Elektroauto mit einem Dieselgenerator betrieben werden Mhm. würde. Wie seid ihr darauf gekommen? Ja, also immer grundsätzlich, wenn ich eine Idee habe, gibt es noch ein paar andere, die ich dir gleich noch erzähle, aber ich komme Mhm. eigentlich immer drauf, wenn ich in meinem Geschäft oder in meinem
in meinem Alltag einfach den Bedarf dafür sehe. Mhm. Und jetzt habe ich in meinem Unternehmen schon seit rund 10 Jahren eine digitale Buchhaltung und bin somit ziemlich genervt, wenn ich überall hinkomme und da eben keine digitale Mhm. Rechnung bekomme, sondern immer 'n Papierzettel, den ich dann nachher wieder einscannen muss. Ja. Aber du musst ja auch so Mhm. sehen, also wenn wir Mhm. jetzt gerade eben durch diese Belegpflicht, die 2020 eingeführt wurde, das Mhm. bedeutet ja, dass ich jetzt als Kellner, wenn ich irgendwo am Tisch bin und Mhm. jetzt schon eine mobile Kasse vielleicht habe und jetzt den Gast abkassiere, dann muss ich jedes Mal wieder zurück zur Kasse laufen und den Hm. Kassenzettel holen. Jetzt habe ich allein in meinem Unternehmen rund 100 Bezahlvorgänge am Tag. Das bedeutet aber, dass mein Kellner oder meine Kassiererin, Ja. meine Kellnerin, Bedienung, dass die 100 Mal am Tag wieder vom Gast weglaufen Wow. muss, Mhm. zurück zur Kasse und wieder Kennt mit man, ja. dem Zettel hin. Und Mhm. da verliert die schnell mal, sagen wir, eine halbe Minute auf jeden Fall, wo man einfach nur sinnlos rumspaziert. Hm. Halbe Minute mal 100, ja, ist dann doch Mhm. mal schnell, Was hast du noch für Ideen? noch so Ideen habe. Ich habe ein Küchenthermometer entwickelt. Bitte? Ein Was ist das? Küchenthermometer, ja, einfach so 'n Ja. Kerntemperaturfühler. Wenn ich zum Essen gehe, ich bestelle grundsätzlich immer 'n meistens schönes Stück Fleisch, ja, Mhm. das ich gern so zwischen Englisch und Medium gebraten Mhm. hätte. Und ja, das klappt mal besser und mal schlechter, ja. Mhm. Also, wenn wir ehrlich sind, wenn man irgendwo hinkommt. Und dann habe ich gesagt: Ja. „Okay, ne, ich möchte einfach wirklich ein Produkt entwickeln, das absolut perfekt ist.“ Das zum einen dem Gastronomen einfach, ermöglicht, seinen Kunden immer ein perfekt gebratenes Stück Fleisch Hm. anzubieten Mhm. und das dann natürlich auch wieder transferiert werden kann und dann in der Haushaltsküche natürlich auch eingesetzt werden kann, wo ich dann eben den Bezug dazu habe, weil ich viele Kochkurse gebe und eben dann in Kochsendungen Hm. irgendjemand zeigt, wie es machen soll. Und wenn man dann da eben noch so ein Produkt einbinden kann, funktioniert das eigentlich Wie ganz kommt gut. man auf so viele Ideen? Na, ganz einfach, wenn man aufmerksam durchs Leben läuft, ja. Mhm. Bei mir ist es immer so, dass ich sage: „Ey, ich möchte das jetzt eigentlich haben“, ja. Mhm. Und dann google ich halt irgendwie und dann Mhm. denke ich: „Ey, Scheiße, das gibt's nicht.“ Hm. Oder das, was es gibt, ist mir Guter irgendwie Tipp. nicht gut genug, ja, und dann entwickle ich das. Und ob das Mhm. tatsächlich, also da muss man in sich, glaube ich, hineinhören, so Mhm. was ist denn die eigene Stärke? Und wenn, also Mhm. entweder, wenn man so eine Firma gründet, eben auch, glaube ich, immer, Muss man Typ für sein. da muss man der Typ dafür sein. Zum Mhm. einen, also ich bin wirklich so ein Typ, dem einfach immer neue Dinge einfallen. Ich wollte auch als Kind, ich wollte immer Erfinder werden, ja. Ich Mhm. habe auch dann ein paar kleinere Patente angemeldet. Mal habe ich so eine Kochschürze auch Mhm. entwickelt, ja. Und lauter solche Sachen. Ich wollte eigentlich immer was erfinden und fällt mir auch eigentlich auch verhältnismäßig leicht, mir da neue Ideen einfallen zu lassen. Mhm. Aber dadurch wird eine Firma natürlich noch lange nicht erfolgreich, ja. Sondern? Also eigentlich braucht man Marketing und Vertrieb, um Aber du da musst auch richtig gut machen zu und werden, ja. umsetzen Genau, irgendwann, also ne? machen Ja, ist grundsätzlich mal immer nur ja. von den guten Ideen, ja gut. Also ich meine, Ja. aber das ist so der erste Step, ja. Mhm. Also ich meine, und den sollte man, wenn man Unternehmer sein möchte, den muss man auf jeden Fall mal gehen, diesen ersten Step. Das nur eine Mhm. Idee zu haben, das bringt nichts. Also da muss man auf jeden Fall mal dann tatsächlich den Schritt machen, eine Firma gründen und dann einfach mal ein Produkt zuerst mal entwickeln, ja. Mhm. Aber das bedeutet eben noch lange nicht, dass es erfolgreich Mhm. wird, Als weil es mal ganz, ganz schief lief, gab es so 'n Moment bei den vielen. ja, läuft Hast du 'n jeden Tag. Beispiel? Ja, ich meine, jeden Tag läuft's schief, ja. Also Ja. tatsächlich, ich kann sagen, muss man wirklich sagen, Mhm. das Restaurant, das läuft wirklich sehr, sehr gut und auch Mhm. die Pralinenmanufaktur. Mhm. Und das ist so das, was auch einfach mein Grundeinkommen mit Mhm. sich bringt. Und das haben wir wirklich sehr, sehr gut Also, strukturiert. so was braucht's im Hintergrund, dass du dann wirklich viel spinnen und probieren Genau, kannst und auch also da auf das die ist Schnauze zumindest fällst. mein Ja, Vorteil, ist genau. gut. Also, dass ich Ja. zum einen Mhm. mir da etwas aufgebaut habe, wo ich sage, das funktioniert Mhm. und das, sagen wir mal, auch so strukturiert habe, dass ich Zeit dafür habe, Mhm. andere Dinge auszuprobieren. Und dafür falle ich mit den anderen Dingen wirklich regelmäßig auf die Schnauze. Mhm. Also Hm. auf die Schnauze ist, bedeutet für mich jetzt, ich musste noch nie irgendwie Insolvenz anmelden Mhm. damit, aber ich habe schon ganz viel Schmerzensgeld einfach oder Lehrgeld Mhm. bezahlt. Also so Mhm. die Schule des Lebens einfach, ja. Mhm. Und da sind schon verdammt viele 100.000 € da Klar. reingeflossen, die einfach auf Fehlern basiert sind Und man auch, lernt ja. draus. Ja. Ja, ich sage immer, Hoffe ich. ich sage immer, ich lerne so viel aus meinen Fehlern, dass ich unbedingt wieder welche machen muss, weil ich ja so gern wieder Hier sind lerne, die ja. nächsten Also, 100 ist so Jahre. verdammt nochmal, ja, also, ist auch und wirklich, also, ich bin wirklich auch, also, tatsächlich, ja, ich versuche natürlich nicht die gleichen Fehler wieder zu machen, aber ich Mhm. finde es wirklich faszinierend, ja, dass ich trotzdem immer Mhm. wahnsinnig viele Fehler immer weiterhin auch mache, Mhm. ja, und bin da wirklich sehr, sehr glücklich, drüber, dass ich trotzdem dieses Gastro-Unternehmen einfach, habe, ja, wo Mhm. mir auch immer noch meine Eltern zur Seite stehen, muss man auch so Mhm. sagen, fairerweise, ja. Cool. Kurze Und Zwischenfrage. immer raus. Was sagen deine Eltern über dich heute?
Also, ich glaube, wir haben 'n wirklich 'n hervorragendes Mhm. Verhältnis zueinander, ja. Sie sagen auch manchmal: „Hey Ludwig, warum denn schon wieder 'ne neue Idee, ja? Wäre doch einfach wir haben doch einfach es läuft doch alles super, ja, lass uns doch einfach da drauf fokussieren.“ Aber ich bin einfach jemand, dem's auch sehr schnell langweilig wird, muss man einfach Mhm. sagen, in jeder Lebenslage. Mhm. In jeder Lebenslage, ja. Mhm. Und deshalb aber ich bin einfach Mhm. nicht der Typ, der jetzt die ganze Zeit in der Küche stehen kann Mhm. und jetzt sein ganzes Leben lang einfach, da irgendwelche Gerichte kreieren. Würde mich Mhm. einfach nicht zufriedenstellen. Mhm. Und deshalb bin ich einfach von meinem Naturell her jemand, der zwangsläufig, unabhängig davon, ob es finanziell Sinn macht oder nicht, einfach Mhm. neue Dinge entwickeln muss. Hast du Angst vor irgendwas? Tatsächlich habe ich echt vor reichlich wenig Angst. Ich habe, großen Respekt vor ganz Mhm. vielen Dingen, muss man wirklich sagen. Ja, Angst habe ich tatsächlich keine. Angst habe ich ist keine. aber auch wichtig dann, ja. Okay. Mhm. Auch ja, auch ich liebe so das Risiko, ein bisschen Adrenalin und so brauche ich Mhm. auch. Mhm. Bin auch jemand, der keine Angst hat davor, Fehler zu machen. Ja, also Mhm. tatsächlich, also ich stehe drauf, Fehler zu machen Cool. und ich stehe auch drauf, die Fehler einzugestehen nachher. Und ich glaube auch, dass das weil man kann sich nur dann, weiterentwickeln, wenn man die Fehler auch immer auf sich nimmt. Mhm. Die Menschen, die immer sagen, wenn etwas schief läuft, ja, da ist jetzt der andere dran schuld oder da ist Mhm. halt einfach die Gesellschaft dran schuld oder sowas. Mhm. Das will sogar manchmal stimmen, aber das hat dann den Nachteil, dass man sich dann nicht weiterentwickelt. Weil wenn Mhm. man dann sagt: „Ja, okay, dann sage ja, entwickelt ihr alle anderen euch doch weiter. Mhm. Ich brauche es nicht, weil ich habe ja nichts falsch gemacht.“ Und ich entwickle mich ständig weiter. Mhm. Und, das ist aber auch was, was manchmal für die Psyche ein bisschen schwer ist, Mhm. ja? Aber ich muss jetzt noch 'n paar Dinge aufzählen, die ich, schwierig finde und herausfordernd. Ich finde es, wahnsinnig toll, wenn Menschen Familien gründen und da dann tatsächlich das Geschäftsleben und das Familienleben parallel führen können, Mhm. ja. Da ziehe da wirklich meinen Hut davor auch, da, Kinder großzuziehen. Ich habe selber keine Kinder und, habe es jetzt Mhm. eigentlich gerade auch nicht vor. Ich auch noch nicht, ich bin ja noch 25. Genau, du hast noch 'n paar Jahre Zeit. Ich bin schon 'n bisschen älter, ja, und also, ich meine, als Mann ist man ja verhältnismäßig flexibel, da kann Ja. man das ja ganz, Mhm. ganz lange machen, ja. Oder ja, natürlich, wenn jemand mit gesundheitlichen Problemen zu kämpfen hat, ja, auch immer Chapeau, wenn er das dann, trotzdem mit großer Motivation durchzieht. Aber ansonsten bin ich jemand, jo, Mhm. ich springe gern irgendwo, Springst du ja, ich springe morgens immer voll motiviert aus dem Bett und voll. sagst: „So, jetzt geht's los, jetzt mache ich wieder und mache was Neues“ oder Hm. „habe voll Bock“? Oder ist Also, das manchmal auch anders, dass du so demotiviert aufwachst und dir denkst so: „Ah, jetzt nicht schon wieder?“ boah, auf jeden Fall habe ich auch Tage, wo ich sehr, sehr demotiviert bin. Ich habe auch Mhm. tatsächlich, was ein großes so ein Problem ist vielleicht, dass ich gar keinen Ta ich bin 'n ganz unstrukturierter Mensch, was den Mhm. Tagesablauf anbelangt, Mhm. ja. Vielleicht schon grundsätzlich in der Gastronomie ist es natürlich gern so, dass man da sehr, seltsame Tagesabläufe hat, weil natürlich man ja, ist im Regelfall nicht schon irgendwie um 6 oder um 7 morgens im Büro, sondern man ist so um 9 oder sowas in der Küche und dann geht's Mhm. natürlich oft lang in die Nacht hinein, ja, weil da Mhm. eben Gäste mal länger da sind, mal weniger lang. Deshalb kann man schlecht planen, wie lange Mhm. man irgendwie arbeiten muss. Mhm. Dann kommt noch dazu, dass ich jetzt noch meine Lebensgefährtin, 'ne 'ne DJ an meiner Seite habe, Hm, ja. stimmt. Female DJ, ja, aber die hat natürlich auch 'n komplett, abgefahrenen Tagesablauf, Mhm. sage ich jetzt mal, oder Tagesrhythmus, ja. Die geht gern um 6 Uhr morgens ins Bett und schläft dann bis um 12. Mhm. Und dann muss man das Ganze bisschen miteinander kombinieren, ja, dann wird's wirklich Mhm. bisschen tough. Also, da kann ich nie sagen: „Ne, keine Ahnung, ich stehe jetzt um 7 auf, gehe dann um 8 ins Büro“ oder so was. Mhm. Bei mir ich fange einmal um 6 Uhr morgens an, einmal fange ich um 9 an, einmal fange ich auch erst um 12 an Mhm. und manchmal fange ich Krass. auch erst abends um 6 zum Arbeiten an. Hast du in 'n paar kurzen Sätzen, wirklich kurz, die Top 3 Tipps an Leute, die heute gründen wollen? Ne, die Top 3 Tipps auf jeden Fall. Wenn ihr 'ne Idee habt, macht's einfach, weil einfach Mhm. machen, machen, machen ist auf jeden Fall das, was Mhm. man tun muss, Mhm. ansonsten passiert nichts. Dann immer sei risikofreudig, weil, Mhm. hey, man bereut Dinge, glaube ich, immer wesentlich mehr, die man nicht gemacht hat, als Mhm. Dinge, die man gemacht hat. Und, bau dir ein gutes Team auf. Bau dir ein gutes Mhm. Team auf, sehe deine Stärken und sehe deine Schwächen. Da, wo du Schwächen hast, da lass es vielleicht einfach andere Menschen machen Mhm. nachher. Ich finde es sehr schade, wenn man Aufwand manchmal betreibt, um Mhm. sich selbst die Dinge, die man nicht kann, irgendwie beizubringen. Es ist Hm. viel einfacher, die Dinge, die man eigentlich schon kann, die zu fördern und die Mhm. besser zu machen Mhm. und lieber die Dinge, die man nicht kann, vielleicht an jemand anderes abzugeben und sagen: „Hey, ich habe keine Ahnung von Marketing und Vertrieb. Cool. Kümmere du dich doch einfach darum.“ Herzlichen Dank, Ludwig. Toll. Gerne. Vielen Dank. Vielen, vielen Dank für die Einladung. Super.